Hallo und willkommen zu Dicke Money Tutorials. Ja, und heute gibt's kein Let's Play oder Mod Review, sondern ich habe ein Problem in Minecraft. Ja, und ich hoffe, ihr könnt mir helfen, wieso das ist. Ja, also, mein Problem ist das. Also, wenn ich jetzt mich auslogge, gehen alle Tiere weg. Also, das ist scheiße in Let's Play, das habe ich auch bemerkt, das schießt so an. Also, Tiere gehen alle weg, außer Moke, Mosi Kuh habe ich probiert. Also Mosi Kuh, wissen wir schon, wer das ist. Bildkuh meine ich genau. Die gehen nicht weg. Also einfach alle Tiere gehen weg. Das sage ich euch jetzt kurz. Ja, dann loggen wir da aus. Einzelspieler Mods sind wir jetzt mal drin. Und ich bin drin, nicht mehr um. Okay, Creeper gehen auch nicht weg, das habe ich auch nicht gewusst. Aber ja, alle Tiere weg. Ja, schießt mich so an, ich weiß echt nicht, wieso. Und ich hoffe, ihr könnt mir helfen. Ja, wenn ihr etwas wisst, schreiben schreiben Kommentar oder ihr könnt auch Privatnachricht schreiben mehr. Das ist mir nicht grundsätzlich egal. Ja, und ja, immerhin weiter liken, abonnieren natürlich auch und kommentieren. Natürlich ist eure Entscheidung. Ich sage euch nicht, dass was ihr machen müsst, man. Ja, es ist eure Entscheidung. Wenn ihr mich gut findet, liken doch mehr. Das ist einfach sehr wichtig für mich. Oder Kommentar, wenn es sehr gut ist oder auch nicht so gut. Ja, das wäre dann schon gewesen mit dem kleinen Fragevideo schon wieder mal. Aber ja, ich komme echt nicht weiter, man. Bitte helfen mir, man. Ja, das nächste Mal. Ich mache heute Schluss da. Peace, Leute. Schöner.